Code-Konventionen im Zusammenhang mit Variablen. Variablennamen werden im Prinzip genauso gebildet wie Namen von Prozeduren und Boolschen Funktionen. Nämlich der Anfangsbuchstabe ist klein und die Anfangsbuchstaben neuer Wortbestandteile sind groß. Man kann aber schon sehen, ob es sich bei bestimmten Bezeichnern um Variablen oder um Boolsche Funktionen oder Prozeduren handelt, daran, dass beim Aufruf von Boolschen Prozeduren und Boolschen Funktionen und Prozeduren nach dem Bezeichner ja immer Klammer auf Klammer zusteht. Bei Variablen, wenn ich sie benutze in Ausdrücken, ist das nicht so. Deswegen kann man immer erkennen, ob es sich beim bestimmten Bezeichner um eine Variable oder einen Prozeduraufruf oder Boolschen Funktionsaufruf handelt. Die Codekonventionen sind jedenfalls gleich. Genauso wie bei Prozeduren und Boolschen Funktionen gilt, wählen Sie als Variablennamen möglichst aussagekräftige Namen, die auch das beschreiben, was letztendlich in dieser Variablen gespeichert wird. Dann sollten Sie sich angewöhnen, Variablen möglichst einzeln zu deklarieren, das heißt darauf zu verzichten, mit dem Komma-Operator quasi in einer Zeile mehrere Variablen zu definieren. Bei der Syntax hatte ich das ja angeführt mit int 1 gleich 1, 2 gleich 2, 3 gleich 3. Das möglichst vermeiden. Ganz wichtig, keine gleichnamigen globalen und lokalen Variablen verwenden, weil man dann häufig doch Fehler macht, dadurch, dass man nicht mehr genau weiß, greife ich jetzt, wenn ich eine Variable nutze, auf die lokale oder globale zu. Auch wenn es möglich ist, weil der lokale Variablenname den globalen überlädt, möglichst diese Situation vermeiden, um Fehler zu vermeiden. Ja, und vor und hinter binären Operatoren, das hatten wir auch bei der Konjunktion und Disjunktion schon gesehen, ein Leerzeichen. Einfach der Übersichtlichkeit halber.